Geschwindigkeit. Beide Mannschaften bereit. Ziel, ab! Vorteil für die Gorsteiner Turnung. Drei Viertel haben sie's. Gange is nix. Gange is nix. Viel Teilnehmer, aber gange is aa nix. Jetzt haben wir fast 1 Minute 30. Hälfte is fast geschafft. Allerherzlichsten Respekt vor diesen. Das ist einmal ein Applaus wert, dass 30 Grad Wind. Ja, es bleibt, der Schiedsrichter bleibt gleich. Wir haben noch 40 Sekunden. Gewaltig, Dirndl ist vorbei. 20 Sekunden noch. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Aus is.